Mein Name ist Josi Shrock. En van waar bist du? Depends wat de mens bij zelf. Waar woonst du nou? Ik woon in Birmingham, Pennsylvania. En wie lang hast du da gewohnt? Well, ik heb in Pennsylvania gewoond sinds 97. Aber ich habe gewohnt in der Haus, als ich bin sinds January. Okay. En Epso, van waar warst du? Illinois, Tampico. Tampico, Illinois. En van waar zijn daar ouderen en daar grootouderen? Sie sind all from Tampico, Illinois. Okay. Wees du van, okay, die great-grandfather, Joe Blasser. Wees du van waar hij was? Absolutely not. Nee, net. Ik glaube er was van Pennsylvania. Oh, ik ben niet sure. Okay, en eenigs van die ancestors net Duits schwätzt? Ja, ich glaube, es ein paar generations zurück bei him to decide for Deutsch. Lerne at least fluently, wie ich habe so hin nicht viel schwätzt. En waar was dat best? In de Blasser family oder in de... Ich wundere, ist das actually in the Shrock family gewesen, ne? Ik deed net zo. Wat kan die heren? Zo geef een beetje mal terug. Because in the book is the Leah? Lila? Nee, yeah, daar. sie hat geschrieben, da hat sie taught us as something sie hat nicht arg viel Deutsch schwätzt. Okay. Aber ich weiß nicht für sure. So. Thank you, Twyla. Wann hast du gelernt Englisch schwätzen? Well, mein Leben nicht gelernt do und dat, aber mein Homeschool für like first and second grade, so ich hab nicht Englisch gelernt arg gut bis second grade, so ich war probably 8. And Yeah. ich hab arg gut schwätzen können and even know him like gelacht in my accent. Du bist nicht in die Amish Mennonite Schule gegangen in Tampico? In Tampico, man gaf preschoolers. Preschool, okay. Ja, man so gedu, aber so nicht even ganz Jahr. Nu hast du Deutsch schwätzen können für Preschool. Oh ja, preschool hinten nicht. There's some English schwätz, Ja. aber sie waren nicht picky, weißt, wenn du mal in first grade bist, nu hast du müssen bleiben für Recess, wenn du Deutsch schwätzt. Ja, okay. Zähl von 1 zu 20 in Deutsch. Unverständlich. 1, 2, 3, 4, 5, 5, depends was der Accent ist. Maar wat is, wist wie du 6, das? 7, 8, 9, 10, ich kann nicht. Ja, ich habe vergessen, wie 11, 12. Was ist es? 13. 13, Ja. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Okay. Nou, van 21. ja. Du wird die ganze, wie bei... Well, nee, it's also alright. Nou, ich bin now, du zähl bis in 100 bei zähl 20. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Ich weiß nicht ganz wie, 18, 90 und 100. Okay, that's pretty good. Sorry. Ich No, war it's also alright. noch in Illinois verlassen, weil ich mir nicht mehr Deutsch gedüht habe. Sonst würde ich Menschen, die counts. Ja. Mir will ich Counting gedüht. Die haben Staat mehr Englisch, wo da durchgekommen sind. Well, Ist schon nicht eigen, oder? immerhin probably nicht Englisch schwätzt zu einer anderen bis 4 Jahre, 5 Jahre zurück. Immerhin nicht, wenn die Schule geht, aber nur war mit daheim die ganze Zeit. Nur weil man some von uns in Stadt arbeiten und der Dad hat ein Business card und man Stadt, man war nicht daheim so viel, so die Kinder haben mehr andere Friends gehabt. Die andere Friends können nicht Deutsch schwätzen, so die schwätzen mehr Englisch und wir haben mehr Zeit spent mit Touristen und sie können nicht Deutsch schwätzen, so du hast mehr Englisch schwätzt die ganze Zeit. Now kannst du besser Englisch als Deutsch. Und dann, ja.
Es depends, wer ist dazu. Ja, ja. Weißt, aber ich weiß, es hat gehabt schon die letzten paar Jahre. Weißt, leider ist Lana Deutsch, sie denken in Englisch und sie translate alles. Weißt, und ich habe nicht so verstanden, eins meiner Aunts mich gesagt, sie denkt alles in Deutsch und sie muss es translate, wenn sie Englisch schwätzt, which is why sie kann nicht stark Englisch schwätzen. Ich habe es auch nicht verstanden, weil wenn ich Deutsch schwätzt, habe ich Deutsch gedenkt, und wenn ich Englisch schwätzt, habe ich Englisch gedenkt. Aber ich glaube, so Transaction hat gegeben für mich now. Ich denk Englisch. Nicht, wenn ich genug Deutsch schwätze, nur stelle ich Deutsch denken wieder, aber es ist immer stark war. Well, wenn ich in einer Dutch Situation bin, denke ich in Dutch. Wenn ich in einer French Situation bin, denke ich in French. Aber und wenn du Jüdisch bist, kannst du easy Englisch schwätzen mit deiner Mama oder deinem Papa? Ja, ich kann ich war nicht auch so. Aber ich kann nicht, because mein Company ist nicht Englisch. Und noch hat mein Bruder an Frage, es nicht Deutsch schwätzen kann. Müssen wir sehr lernen, aber du wirst nicht mean sein. So wir sind zusammen und wir schwätzen Englisch. Und so macht family relationship in English. Und noch hat meine Schwester auch das same Ding getan mit dem Mann. Ja. Ich bin denken der Name. Cynthia. Okay. Kannst du einen Difference auch von die Leute das Deutsch hat zu tun, ihr Akzent von Tampico? Absolutely. Ich oft do nicht Deutsch schwätzen zu den Leuten darum, because sie haben very little exposure to Deutsch accents. Und so, wenn ich nicht schlau genug schwätze, oder wenn ich vergesse, welches Dialekt wir usen, wie es Illinois, der Amish, der T-Mennonites, and all different strains von Deutsch, and different Nevada for different stuff for the same thing. Und ja, ich do damals so schnell Deutsch schwätzen, because die Leute, sie never Deutsch schwätzen dazu, die Leute, sie gehen zu der Schule mit, und die Leute, sie gehen zu der Gemeinde mit, in der Family. Und so, alle aber schon schwätzen Englisch dazu. Even der Amish da rum, wenn sie an schon Amish angegriffen sind, sie leben nicht angegriffen davor, sie den damals so Englisch schwätzen. Und sie really have a very broad range von Deutsch. Okay. Whereas ich stumble over my Deutsch, because ich habe so viel von alles zusammen mixed. Aber es ist kein Deutsch, das ich nicht verstehe. Aber sind es nicht Plätze, wo alle auf Deutsch schwätzen? Wo, darum? Ja, darum. Ich meine, ich war so surprised in Berlin, war ich in einem Café, in einem Restaurant, for breakfast gegessen. Alle von Deutsch schwätzen. Die Breakfast waren Deutsch schwätzen. Nicht auch von den Tischen, aber Menschen von den Deutsch schwätzen. Ich war ein Video machen von die Leute. Ich habe einen Albummann interviewt, der ich war schwätzen seit Tisch gegessen. Er hat mich gefragt, ob ich Lawrence und Ada Marie kenne. Er war auf der same Tour, als sie war in the Holy Land gegangen. Und so sie angedroppt haben, Lawrence und Ada Marie. Und er war auf der same Tour gewesen. Und er sagt, er called die Ada Marie once in a while, und sie schwätzt für eine Stunde. Unverständlich. Oh mein Goodness. Ja, no, ich weiß nicht, wenn ich Platz da rum ist, really so do. Ja, es ist leider aus. The tourist invasion dahin hat uns macht das verlieren. Und die Leute verstehen nicht, wie important es ist, oder wie handig es ist, wenn du weit gehen, etwas schon lernen, als du schon kannst die Relationship zwischen zwei Languages sehen und verstehen. Weißt du was? Sentence structure ist was ganz different. Es ist nicht the same. Aber weißt du, in Pennsylvania, war Pennsylvania Deutsch, war nicht die amische Leute, die Mennonites, waren Leute andere Leute, englische Leute. Ist Pennsylvania Deutsch schwätzt denn. Und auf Internet findet man Leute,
weißt du, Pennsylvania Dutch Clubs und Stoff wie so. Ist gar nichts haben zu tun mit die Amish oder die Deutsche Leute, weißt du. Und sie sind ein Rivier, die Pennsylvania Dutch Leute, halt auch. Ja. Soweit ich auch concerned Well, so viel von uns sind in businesses mit the tourists because it's easier. But, the farmers sind a really hard Zeit. Die Amish farmers? Ja. Milchpreise sind way nur. Oh ja. Sie müssen organic gehen, no good is make out. Ja, aber sonst even harder because du bist even mehr zu der Bisch, the better. The farm is sicher up in der Victor. Wir sind alles organic. Ja. Und Latvians kommt zu Pennsylvania. Für die Livestock, weißt du, Hingu und Key und wenn sie organic Milch machen, müssen sie organic Futter haben. Ja, und sie können nicht durch den Feld mehr. Ja, sie müssen organic. Was schaffst du? Ich schaffe in Retail, Kaufman's Fruit Farm. Such started in 1915 and so sind like 95 years old. Wie heißt Kaufman's Fruit Farm. Fruit Farm, okay. So ist in Birmingham. Und ich tue ein bisschen von alles. So, ja, ich tue ein lot mit den Customers. Ich habe ein lot von Customers. Das wissen mich. Ich komme an Schweizer zusammen in Deutsch, oder die nicht? Demos, auch nicht zu viel? Nicht zu viel. Ja, die Amische den zusammen, wenn sie mich mal wissen, nur den sie. Aber wenn sie nicht mich wissen, weil den sie nicht. Wenn sie in einer Hurry sind, weil du nicht even bewehr, because ich muss nur noch schlagen und schon mal, ich habe die rechte Ware für sie. Aber bei uns ist das schaffen, es ist ein ganzer Bunch von Amische Mädchen, das schaffen mit jeder Deutsch. Ja. Nicht immer, aber oft. Es ist mehr personal. Yeah, well, it's just an honorable feeling. Ja. Ich war weißt du, unser Onkel, well, sein great uncle Melvin, ist ein Bruder zu William war. Hat also in Ohio gewohnt. Und ich bin da nahe gefahren, wo sie gewohnt haben, als länger zurück. Ich habe statt sehen, weil ich da in Ohio gekommen war. Und es war ein junger Bruder, vielleicht 14, 15, und die haben schwätze mit ihnen in Deutsch. Und der Weg ist, er mich geschwätzt hat, weißt du, war ich gerade eins von sie. Weißt du, wenn du Englisch schwätzt, bist du aber Englisches. Ja. Und ich habe schon die Kinder gehabt, was hat er argue, my nieces and nephews or Kinder oder was auch. Whether du bist Englisch oder Deutsch. Bin ich Englisch, oder ist der Wort Englisch oder ist der Deutsch? Oh, ich schwätze Deutsch, ich muss Deutsch. Nee, aber guck, wie er sich gehandelt und so was, das nicht Deutsch. Große Discussion. Ich meine, so viele, like so schwer. Wenn man jeder Fahrt gehen, wir müssen bleiben bei jemandem, mit jeder Frau, sind sie Englisch oder sind sie Deutsch? Und wenn sie Deutsch sind, dann hast du absolut keine Worries gehabt. Ja. Erst die gehst und sie sind Deutsch. Ja. Well, in der Abu hat mich gefragt, well, wo bin ich bleiben? Weißt du? Ich war erst angekommen, ich war nicht really bleiben. Es war sad, eine sad story. Tat ist so hart. Hast du gewusst, dass der Mann, der du wohnt, ist hochgegangen. Und apparently es war ein Mess, that room hier, Gebäude waren normal Falle, ein Mess in der Haus und alles. So, was die Story war. Aber hat er war schlecht, hat haben sich warten, bis seine Mom heimkommt. Und finally hat er mich gefragt, wo sie war. Sie war in der Produce Auction gewesen. Ich bin gegangen, sie waren nicht mehr da gewesen. Er really haben sich schwätzen mit seiner Mom. Aber wenn ich schwätze in Englisch wäre es completely andere Story gewesen.
Ja, ich hab actually einen Salesman gehabt, man kochten das Schwetzdeutsch in Ohio. Und ja, wir schwätzen das Leben nicht Deutsch zueinander, nicht mehr, weißt, because kommt nachher vergesse ich wie es Deutsch. Aber Menschen kommen rein. Du schwätzt mit ihnen Deutsch? Nee, nicht really. Now and then meinte man wieder, dass man all zwei wissen Deutsch, weißt, aber es ist nicht, als wenn man really close connection haben, es ist an acquaintance. Aber es ist ein much better acquaintance, es ist es ist ein different feeling. Es ist Banden und immer etwas. Weißt du, even bei mich, ich schwätze Englisch die ganze Zeit und my sister-in-law, my brother-in-law wissen nicht Deutsch. Weißt du? So man schwätze Englisch mit sie und sie sind pretty close, that's family, you know. So, aber es ist doch ein Band da somewhere. Well, ich glaube, das ist really long seated mit der Pennsylvania Deutsch. Weil even die Leute in Germany, sie schwätzen Dialekt daheim. Es ist schwätzt wie du schwätzt daheim. Aber mit Leuten, die du nicht kennst, schwätzen sie immer Hochdeutsch. Proper Hochdeutsch. Ja. Weißt du, es ist egal, hat mich das gesagt, ich hab's nicht, in Dialekt habe ich mich gesagt, ich hab's nicht exakt verstehen, aber ich habe schon mich gesagt, was in der Herz ist, kommt der Schnabel raus. Weißt du, was ein Schnabel ist? Ja. Wir usen Schnabel von Beak, weißt du, von Birdie, ein Vogel. Und so selbst in der Deutsch, man denkt, man schwätzt sagt ist. Du hast nicht ein großes Construction, und du hast nicht ein Written Language, bist du wie das ist ein Mistake. Es sind keine Mistakes in Pennsylvania Deutsch. Ja, because es sind Rules. Es sind keine Rules. Du kannst nicht Mistakes. Aber so ist das Ding, es ist like so, was sagst du letzte Woche und so, und es ist nicht really, Sie nicht gone andere like cat schwätze, no. Ja. Und sie dienen da auch. Er hat in die Mehrheit und nicht so, ich tät gleich ein Interview, was habe ich gesagt? Well, es waren ein bunch Englische Worte, und das was nicht Deutsch. Ja. Interview, wie man so sagt. Ich glaube, even man sagt so in Hochdeutsch Interview, glaube ich. Oh, okay. Aber man weiß nicht. Man weiß nicht, wie sie sagen in Germany. Weil es ist keine Connection mit, weißt du, wenn sie kriegst einen Computer und Care und all die Sachen ist nahe weiter sind. Ja, no. Du hast nicht die Connection mit Germany, für wie sie es sagen. Right. Nancy, my fourth grade teacher actually, fourth and fifth, third and fourth. Sie ist ein Buchenschreiber in Bavaria. Ich vergesse, was sie geht heißen, aber es ist Bavaria Leid, Lana, helfen sich selber Lana wie für Deutsch schwätzen. Okay, so es ist alles angeschrieben. Für die, well, especially mit den Mennonites, es ist ein Lot von Leuten, wissen Deutsch und sie denen ihre Kinder lernen wie für schwätzen. Und nur weil die Kinder aufwachsen sind, wie kommst weiß ich nicht Deutsch, I mean, ich kann eine bessere Connection haben mit all die Leuten, dass ich etwas achten will, weißt du, sie will eine Connection haben, sie kennen nicht, weil sie wissen nicht Deutsch. So viele Leute, weil hopefully können some lernen, because sie wissen gleich wenig do und da. I mean, und es geht nicht hart Zeit für abnehmen, because sie wissen leider Deutsch wissen, aber für die Basics lernen, sort of the sentence structures und some Sachen wie so. Dus du Deutsch mit der Lester in der Halle? Der Lester in der Halle? Ja. Sie mir nicht euch wählen. Sie sieht es, was harder ist, was sie für Deutsch hört, ist für Englisch. Ja, ich glaube, sie ist. Probably wenn wir upset sind, können wir immer Deutsch schwätzen. Du schwätzt aber Deutsch, okay. Wenn du bist happy, dann schwätzt du Englisch. Oh ja. Because du bist nicht upset mit Leid, dass du nicht weißt. Ja. I don't know, so zum etwas hier gedacht, du weißt. Wenn man die nicht really sprechen, in Englisch. In Englisch, Well, ich meine noch, der erste Mal ist ich really good French
schwätzt habe, bin ich really based von Apple. Es ist etwas dabei. Aber ich weiß nicht, ja. Es happened nicht so oft, aber... Also die Lorraine und ich normally mehr schwätzen French. Ja. Sie kann Englisch, sie kann nicht Deutsch. Sie kann nicht Deutsch at all. Sie weiß somebody. Aber ich, wenn wir in English Situations sind, weiß ich immer fein mit Englisch. Weißt du, aber otherwise, die immer mehr French schwätzen ist Englisch. So. Ja, es happened. Well, and no, weißt ja, de leiders rumdaten mensen de ganze Zeit sie den Englisch schwätzen, weißt Ja. Und es wird easier und easier. Ja. Man muss conscious effort tun, nicht zu verlieren, ohne die Leute rum, die all Deutsch und Schwätze sind. Wie in Illinois, du hast nicht even so viel Kontakt gehabt mit Leuten, die nicht Deutsch schwätzen kennen. Und so du struggled wegen dein Englisch, Der oder? Englisch, ja. Ich hab nicht so gut Englisch schwätzen können ist Deutsch, bis ich gut in my 20s war, glaube ich. Ist nicht so Effort war auf Englisch schwätzen. Aber nur, weißt, ich bin in College gegangen und ich weiß nicht, der College Professor hatte gewusst, aber alle Mal, ich sah den Dutches, well, weißt du, in Englisch sind Leute, es sind wie die Deutsche, Katze war der Hand, Kopf, Head, also nicht, Foot, Fuß, es kommt für... Beats und statt von umgraten, ja. ihr wisst, das in Midwest. No, ich hab einmal gesagt, across the corner from, and er hat mich correct, diagonally across. Ich weiß nicht, so ich sage, University languages, man supposed to lange Worte usen, but die mehr simple Worte, es sagt exactly the same thing. It was sick, across the corner. And diagonally across, was auch weit von Pennsylvania Dutch. So ich bin an mich corrected auf Dutch. Aber nur, wenn der nein, ich hatte technical, weißt du, wie medical, wo ich in der Hospital schaffen war, weil du weißt nicht, was die Terms sind in Deutsch. Terms in Deutsch. Well, es ist wie mich mit der Amische da rum, weißt ich weiß, kennst du die Terms für die Geil, Spannen, all so Stuff, ich weiß nicht die deutsche Wörter, so. Ja, weißt du die englische Wörter? Some von Was sind die Helikopter? I don't know. Es ist doch noch nicht da, es ist schön fliehen. Ja. Kannst du schon fliegen? Einmal von Hauptstuhl. Nee, von Pilot? Nee, ich weiß. Ist eine Ride. Ist nicht gleich ein Airplane fliegen? Ich habe immer so gemeint, aber es ist nicht ein Lot Geld und Zeit, ich habe neither. Ich habe zu viel andere Stoffe zu tun mit meinem Geld. Ich bin auf den Airshow in RX. Und das sound wie ein old-fashioned plane. Bisschen ein Motor, nicht ein Jet. Es ist auch mit den Clouds, es ist auch... Oh nee, es ist tatsächlich ein Helikopter-Ding. Ich habe zwei von den Zellen in Birmingham gestern. Sind ein Airshow in GRX? Ich habe keine Idee. Sind vielleicht, Fisch, I don't know. Sie hat damals Brief etwas. So wohnst du in einem Apartment, in einem Haus? Ich wohne in einem Haus. Die Ist Schule bei dir in selber? einem Haus. Nee, ich habe einen Roommate. Sie ist ein Heirer nächstes Jahr, so wir sehen, was er geht noch. Nu Schule musst du in auch der heiraten, Haus no. und noch hin sie hin Schule in der Keller. Nu musst du auch heiraten. Nee. Nope, ich habe keine Obligation. Okay. Wie fühlst du, wenn du zurückgehst in die Tampico Region?
family is actually really good on strict. Aber es ist etwas, I don't know. Ich relate, wenn ich mehr mit Kindern. Es war ein Lot, wenn ich Stoff gegeben habe, wenn mein Vater gegeben wurde. Es hat, wenn ich awkward mache, something die Zeit. Aber als ich in Lande bin, wenn ich bin able für Schweizer oder schwer mein Leben, ich honestly, seriously, wäre hot stuff in mein Leben. Weil sind sie all of a sudden open, weißt du, sind ein Lot of hot stuff in Leben, sie schwätzen nicht dabei. Als sie wundern dabei, als es niemand das weiß. Und because wenn wir sind da hasen, Lancaster mit ein lot tent meetings, mit seminars, mit ein lot teaching, auf ein lot von Sachen, sie hin nicht das draus. Und so, ich habe eigentlich hohe Education bei Leben, als sie nicht hätte. Und wenn ich habe gelernt, dass sie sind, weißt du, perfectly human und sie sind ein Wunder bei Leben. Es hat mich einen Respekt gegeben für sie, als sie hin nur Trick geben zu mich. Und so, ich bin comfortable now tricken gehen. Ich werde nachgehen helfen, weißt ich habe Nieces und Nephews und müssen alright mit sie Babysittern brauchen, weißt eigentlich auf. Und ich gehe da nach und some of my cousins sind kleine Kinder und sie sind immer mit sie und weißt, sie brauchen Break, die müssen sie es niemand für die Kinder nehmen. Sie wissen, weißt, ich werde nachgehen mit sie sein. Sie helfen. Was wir leid ist da, da waren, du sind nicht really in die Schule gegangen mit sie. Nee, nicht so right. Hättest du nicht Schoolmates gehabt dann? The ones, es war like 8 Buben und 1 Mädel in 9. Grade. So, das war, ich weiß nicht, ob es 8 war. Ich kann nicht meinen. 1, 2, 3, 4. 1 Mädel besides I, der war schon so, well, nee, du bist, let's see. Ja, du bist ein Twin. Ja. Du warst zwei. Das ist 2 von uns. Und sie haben etwas, das draus ist. Ich hab's Leben nicht gehabt. Sie haben einen Intrigue für Strangers. Etwas different ist. Wenn du kriegst für ihr Friend sei, weil bist du cool. Okay. Und so, all die Kinder wollen mein Friend sein, especially so, dass ich bin müssen auch sagen, wie der Papa hat immer Kinder really gleich hat Zeit spent mit den Kindern, weißt du. Nur für alle etwas schön sei, weil wenn ich mit Spielen mit den Kindern war, noch ein Spielen mit den Kindern. Müssen sagen, so wie ich gleich abhöre zu Adults. Aber wenn ich nicht really included bin, da, weil ich nicht erst nachgespielt mit den Kindern. Und es ist nicht, I don't know, sie really, die Kinder gleiche Attention. Und so, ich weiß nicht ganz, was ich so war, wie es ist. Ja, ich denke, Und ich denke, es happened in die großen Families und laat in die Zeit, die Kinder sind nicht so da. Ich glaube, actually, so it's sort of cultural. Ich war erst so dahin denken lately. Ich war, es ist cultural, aber die Kinder lernen, wie verachten sich selber, instead von Independence. Und ich glaube, so wo generational gaps kommen rein, because die Kinder sind gelernt von Gleis. Wenn du brauchst nicht die Mom batra, und wenn sie größer sind, gehen sie für sure nicht die Mom froh. Und ich glaube, so ist ein lot, wo generational gaps happen, nur stehen ganz ein Bunch von jungen Leuten, das strange sind von der British or whatever, whereas like in the cultures ich bin now, weil unser Bishop, die kommen Volleyball spielen mit uns, no big deal, weißt. Aber das draus, weil sind sie erst besser und die Eltern sind sure, die junge Leute sind erst Nasen geben für nicht gut Stoff tun und die junge Leute sind sure, die Eltern sind erst ein bewährtes Leben hart machen für sie und es ist ein complete misunderstanding von einander's motives. Now, so happen nicht so alle, aber ich habe das so noticed mit, especially die jungen Leute, die struggling sind. Sie sind bewährt, Leute finden sie accepted, gerade wie sie sind. Und
du musst nicht really part von sich sein, für sie dich binnen. Wie kommst du along mit der grandmother? Ja, Edna. Edna? Ja. Honestly, ich bin alright mit sie. Mich stoff so, sich concerned ist der Wehr. Aber ich bin alright in Leben, wie ich mir in sich selbst. Ja, ja. Und sie spielt besser noch, sie sagt. Ja. Und ich tue auch. I mean, ich denke lieber, ich bin sada wie sie und ich denke lieber, dich mich so, was du nicht approvest, wie mich. Und nu kan man angeben, because nu var bist nicht besser mich, du bist, du schon mich sagt. So sada vi unsere relationship is. Wir gehen gut along, wir schwätzen wieder lang von Stoff, aber now and then, wenn man sich etwas zu holen, wer mein Leben, sie det was that different. And sometimes ich agree mit sie, aber wir können nicht da kommen noch. Ja. Und was für die andere Seite? The other side, habe ich nicht arg viel of in a relationship with. It's very casual. It's not arg personal. Like, in some weeks I've had my relationship that never besser because man hinne all this confrontation wer Stoff ist man wer Dinge wer und einer. Aber in an anderen Weg ist es nicht because mit wie die Edna man kann eigentlich personal kommen, man kann agree auf Stoff ist mit Latza, all zwei von uns, oder man disagree wer whereas mit der Blaster side, weil die immer erst nicht schwätzen wer. Ja, das ist so der ignore. And so it's all depend on wie die Guckschans, aber man hin and smooth relationship with the Blasters, aber not necessarily personal. Yeah. Aber no, it's just the opposite with the cousins. The Blaster cousins and definitely the closer ones. Yeah. My aunts, ich will see a lot that's also do like the Shrock ones. Let's see, so these Edwins and Ja, es ist rare. yeah, Edwins had a twee mee, wie is just had a mile there. yeah. Crystal And even Crystal in Kenya. Yeah. And no, even the Bouvier by like the Judy, ich weiß sie nicht so gut. Sie war ein really good friend, wenn ich in Glurley war, aber Wer, die Judy? Judy Hostetler war sie Britain Kaya. Okay. And away the Mindy way, right, and we grew good along. I was especially Kenya and Crystal very close to two, and Barb. Die in der religious otherwise have a conversation how mit sie oder nicht? To some extent. We didn't make conversations about via the principles of labor. Yeah. Just Not too viel worry with the details, right? Yeah, well, just we didn't more schwätzen via the principles for neglect. That is easy for Hava. Especially in subculture. Ich weiß nicht. Wer da emotional stuff schaffen es that pretty it's not really spiritual, aber spiritual kommt gerade that night, because man kann nicht durchleben gehen mit Asses. Aber man didn't necessarily schwätzen wer complicated stuff ist. Kannst du uns verstehen? Ja. Es ist nicht so viel von dem vocabulary for self, actually, in the Dutch. Es ist nicht. Und man den switch it to English. Aber in der Weg ist well, ich weiß nicht. In der Weg damals, dass der Englisch, da die Warte davor, und da hast du nicht die Feeling. Ja. Weißt du, somehow, weißt du, wie ich das auch explain, aber